Also das habe ich mir sowieso überlegt. Irgendwann wird es wahrscheinlich darauf hinauslaufen, wenn sie nicht das Limit erhöhen auf den Accounts, was ich persönlich hoffe, dass sie es irgendwann mal machen werden, von 8 auf 10 vielleicht oder so. Aber ich hoffe persönlich darauf, dass sie irgendwann einfach sagen, ich hoffe darauf, dass sie das machen. Und wenn sie es nicht machen, wird es wahrscheinlich darauf hinauslaufen, dass ich mir wirklich nochmal einen 9. Account erstelle, aber halt nur für die Ringmaster. Dass ich dann halt quasi 2 Ringmaster-Accounts habe, damit ich ja dann doppelt so viel Ringmaster habe. Weil davon braucht man ja theoretisch auch am meisten. Weil alle anderen Chars funktionieren ja immer nur in Kombination mit einem Ringmaster. Also braucht man davon theoretisch am meisten. Aber das wäre dann erst in 5 Jahren soweit, Sir. Dauert noch ein bisschen. Aber die musst du ja alle einzeln leveln. Nee, tatsächlich, also ein Ringmaster, klar, er sollte natürlich sehr gute Buffs haben und so, aber theoretisch würde 120 reichen. Theoretisch würde 120 reichen. Weil dann kannst du ihm ein Adept-Set geben, Bloody Stick und Navius-Set reicht eigentlich. Also für täglich Kriton brauchst du ja keine 200 Cast. Also da reicht ja übelst das 0815-Equipment, wenn er einfach nur zu Kriton mitgehen soll. Da musst du ja nicht mal ein hohes Level haben. Also so 120 halt, damit er halt zumindest an die 20er-Buffs zumindest nah rankommt. So 18er oder so mindestens. Und ja, passt dann schon. Also wenn es nur für sowas ist, dann muss der ja nicht so hoch sein. Das könnte man auf einem FEC mal anstreben, ja. Theoretisch. Wo du dann einfach die ganze Zeit nur Amps hochlevelst. Könnte man irgendwann mal machen. Und dann, wie Krauschi sagt, heftig abusen. Klingt öde. Ja, Zakuri. Und wie öde klingt es, jeden Tag 16 Mal Kriton zu machen? Klingt das auch öde oder klingt das, als würde ich Money printen? Printen, Sir. Kann man sich ranhängen? Für die Tower Dailies oder für die AMs? Tower Dailies ist zu spät zum Ranhängen. AMs leveln. Oh. Naja, das mache ich jetzt ja nicht. Wir reden hier nur über theoretische Dinge, die man irgendwann mal machen könnte. Du machst den nicht mal einmal regelmäßig? Ja, und deswegen bist du ein Broke Boy. Also mal angenommen, schau mal. Mal angenommen, ich würde jetzt, also ich habe jetzt 4 RMs auf meinem RM-Account, wenn mich nicht alles täuscht. Mit dem FEC dieses Jahr schon. Das heißt, ich könnte noch 4 Jahre FEC spielen. Immer mit 2 Chars. Dann wäre meine M-Account voll. Und dann bräuchte ich quasi mehr. Dann bräuchte ich entweder einen zusätzlichen M-Account oder sie müssten irgendwann mal das Char-Limit pro Account von 8 auf 10 oder 12 erhöhen. Aber theoretisch habe ich eigentlich jetzt schon so viele Chars, dass man es eigentlich jetzt schon machen könnte. Ich sage nicht, dass ich es mache, aber ich könnte es machen. Einfach so anfangen, RMs, wie gesagt, zum Beispiel auf 120 zu leveln. Weil ich meine, wenn man mal überlegt, ich habe jetzt schon auf Burodeng, also jetzt, schon vor dem FEC, ich meine, gut, okay, jetzt auf dem FEC habe ich ja nur 2 Chars, habe ich jetzt schon 2 Blades, 3 Knights, wobei einer ist nur 120 von den Knights, aber trotzdem 2 Blades, 3 Blades, 3 Knights, 3 Ranger, 2 Jester, auch 3 Jester. Ich habe alles 3-mal. Muss ich nicht 1 4-mal haben? Ich bekomme selber schon durcheinander. Auf jeden Fall, wenn man sich nur die Damage-Dealer anguckt, habe ich jeden eigentlich mindestens 3-mal. Nach dem FEC Jester, stimmt, Jester, das ist 4-mal. Und das heißt, ja, theoretisch bräuchte ich quasi 3, also wie gesagt, Damage-Dealer für die Mages jetzt nicht, aber für 3 Blades. Knights hast du 6, Jester sind 9, BP sind 12 und Ranger sind dann 15. Also ich bräuchte eigentlich jetzt schon 15 Ringmaster, hab aber nur 4.
Also ich könnte jetzt schon 15 mal Kriton machen, rein von den Damage-Dealern und theoretisch haben die auch alle Equipment, also zumindest Equipment, das reicht, um Kriton zu töten. Und ich meine, Kriton ist ja der einzige Boss, der so relevant ist, den man auch wirklich töten wollen würde. Für alles andere wird es sich ja nicht wirklich lohnen. Also und wenn dann das neue Update kommt, wird es ja wahrscheinlich ein Äquivalent zu Kriton hoffentlich geben, das dann wahrscheinlich ungefähr genauso funktionieren würde. Das heißt, ich bräuchte jetzt schon theoretisch 11, nicht nur 8, sondern 11 zusätzliche Ringmaster. Theoretisch. Schon heute. Aber ja, wie gesagt, also ich könnte... Ich wollte eigentlich Animes gucken, wie bin ich hier gelandet? Senpai? Ich könnte mir jetzt schon zusätzliche AMs machen oder einen zusätzlichen Account machen und auf dem diesjährigen FEC schon anfangen, 1, 2 oder ein paar AMs, so viele wie halt noch gehen, auf 120 zu leveln, um dann eben auf Borodeng, weil ich meine, das Update ist ja, wir haben immer noch keine Infos zum Update, also vermutlich wird es eh so sein, das Update wird echt spät kommen. Das heißt, kurz nach FEC-Ende wird Kriton wahrscheinlich sogar noch relativ relevant sein. Und, ja. Das heißt, man könnte es sich sogar für dieses Jahr noch überlegen. Und die AMs wären ja dann theoretisch auch nicht schlecht. Aber wie gesagt, ist halt schon ziemlich... Also, Zakuri hat schon recht. Es ist extrem langweilig, einfach 8-mal das gleiche zu leveln oder so. Deswegen habe ich ja dieses Jahr auch was anderes gemacht als Elementor. Aber rein vom Nutzen, langfristig, wäre es tatsächlich eine der klügsten Sachen, die man machen könnte. Ich meine, imagine, ich gehe online, ziehe eine Party auf 40 und dann mache ich einfach 15 mal Kriton. Erstens mal würde das halt legit 2-3 Stunden dauern. Und zweitens... ja, ich meine, wenn du jeden Tag 15 mal Kriton machst, da wirst du halt wahrscheinlich alle 2-3 Wochen eine Waffe droppen. Und extrem viele Brilliant Amethyst, Shining Oris und so. Also wirst du dich ja dumm und dämlich farmen, was Oris, Shining Oris und den ganzen Scheiß angehen. Und sogar Herneswaffen werden dann relativ oft kommen. Also wie gesagt, wahrscheinlich 2 pro Monat im Schnitt. Weil du ihn einfach so oft machst, es muss dann irgendwann kommen. Ja, also... Ich meine, an für sich ist es schon eine nette Idee. Ist halt so ähnlich wie mit Tower Dailies, ne? Tower Dailies, einfach unfassbar viele Chars zu machen, um Tower Dailies noch krasser auszunutzen und so. Ist ja das Gleiche. Lohnt sich auch schon extrem. Es ist halt nur stinklangweilig. Oder nochmal 64 Chars für Tower Dailies. Ja, wie gesagt, beides würde sich extrem rentieren. Aber die meisten Leute würden davor oder schrecken davor zurück, weil es halt so in Anführungszeichen langweilig ist. Aber an für sich ist es auch irgendwo klug. Also, es ist effizient. Der Weg dahin, die ganzen Chars zu leveln und so, der ist langweilig. Das Farmen an sich wird natürlich auch schnell langweilig. Ich meine, wenn du jeden Tag mehr als 10 Mal den gleichen Boss machst, stell dir vor, du machst jeden Tag 10 Mal Clockworks. Ich meine, spannend ist was anderes, aber es ist, ich meine, gut, 10 Mal am Tag Clockworks machen, weiß jetzt nicht, wie effizient das ist, aber es ist auf jeden Fall worth it. Würde sich auf jeden Fall rentieren, die Zeit, die man da reinsteckt. Im Prinzip ist ja Wurst, welche 7 Chars am Ende dranhängen, aber ändert ja nichts daran, wie zäh es ist. Ja, aber dann bräuchtest du ja 8 Accounts. Wenn du 8 AMs zeitgleich nennen willst, bräuchtest du ja 8 neue Accounts. Das würde ich zum Beispiel nicht machen. Ich würde dann wirklich, wenn dann einen AM-Account haben. Ich würde die dann tatsächlich einzeln leveln wahrscheinlich.